Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. O heiligstes Haupt Jesu, Sitz der göttlichen Weisheit, dass alle Regungen, alle Neigungen des heiligsten Herzens regiert, eingeflößt und geleitet hat. Leite alle meine Gedanken, meine Worte und meine Werke, wie du es versprochen hast. Sei das Heilmittel gegen die großen Plagen unseres Daseins, den geistigen Hochmut und die Untreue. Möchtest du durch deine Leiden, durch die Dornenkrone, die deine Stirne zerriss, durch die Schläge, das Blut, die Beschimpfungen, mit denen du überhäuft wurdest, als auch durch die innige Liebe deiner heiligsten Mutter, so bald, so vollständig und so allgemein, wie es nach den Absichten der göttlichen Vorsehung möglich ist, angebetet, verehrt und verherrlicht werden, zur Ehre Gottes, zum Heile der Seelen, in den Meinungen des heiligsten Herzens, zur Erfüllung des göttlichen Willens und des glühenden Wunsches, den du geäußert hast. Amen. Heiligstes Haupt, Jesu, Sitz der göttlichen Weisheit, mit dir vereinige ich mich. Alles zur größeren Ehre Gottes und zum Heil der Seelen. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen.